Was bedeutet Accountability, wenn Führungskräfte die Notwendigkeit für Veränderungen sehen, das Unternehmen oder die Top-Führungskräfte diese Veränderung aber nicht zulassen? Naja, ich denke, die Schlüsselfrage bei der Accountability ist die, was kann in dieser Situation, in der ich mich jetzt befinde, ja, wenn ich genau hinschaue, was ist, ja, und wahrnehme, was ist, was kann in dieser Situation mein bestmöglicher Beitrag sein? Insofern, in so einer Situation, ich habe eine Führungskraft, die sieht die Notwendigkeit für Veränderungen nicht, und ich habe aber da ein klares Bild davon, warum wir uns verändern müssen. Ja. Stellt sich so dann die Frage ein Stück weit, wie führe ich meine Führungskraft? Ja. Und so die Frage, was kann ich denn in dieser Situation tun, ja, damit meine Führungskraft vielleicht doch wahrnimmt, dass wir uns verändern müssen. Ja, was kann mein bestmöglicher Beitrag sein? Ich kann mir immer überlegen, was kann mein bestmöglicher Beitrag sein. Es kann sein, dass ich vielleicht doch noch einmal ein Gespräch mit ihm führe, dass ich über gewisse Erfahrungen berichte, dass ich jemand anderen frage, ob der mal mit einem reden kann, ja, dass ich gewisse Zahlen, Daten, Fakten zusammenstelle, was auch immer das ist. Aber ich kann mir immer überlegen, das kann ich beitragen. Und dann kann immer noch sein, dass das nicht bewirkt, was ich will. Ja, da kann das immer noch nicht einsehen. Da muss ich mir wieder die Frage stellen, und was ist jetzt mein bestmöglicher Beitrag? Irgendwann muss ich mir vielleicht auch die Frage stellen, passt diese Form der Zusammenarbeit, ja, oder passt diese Form des Jobs, in dem ich da eingebettet bin, wenn ich nichts verändern kann und da wirklich sozusagen gegen die Mauern des Unternehmens oder der Top-Führung laufe. Ja, diese Frage muss ich mir irgendwann stellen. Aber wichtig ist vorher im Sinn der Accountability, ja, immer sozusagen das gut auszuloten, und was kann ich aber vielleicht noch beitragen, um dieses Problem zu lösen. Und damit ich da mit mir selbst in einen guten Prozess komme, ja, ist uns in der Führungsentwicklung, ja, dieses Thema Leading Self, ja, wie führe ich mich selbst, ein ganz ein hohes Anliegen. Ja, und so vielleicht auch von einem Zitat von Peter Drucker ausgehend, ja, der gesagt hat, das Einzige, was ich als Führungskraft wirklich verändern kann, und wo ich die absolute Hoheit darüber habe, das verändern zu können, das bin ich selbst. Ja? Bei den anderen ist es immer viel schwieriger, die kann in Wirklichkeit gar nicht verändern. Da kann ich immer nur einen Rahmen setzen, der dazu führt, dass sich andere vielleicht anders verhalten. Ja? Oder ich kann anders jemand begegnen, dass es zu einer anderen Resonanz kommt. Aber verändern in Wirklichkeit kann ich nur mich selbst. Ja? Und Selbstführung heißt dann so, auch Klarheit zu bekommen, auch in dem Sinn, als Führungskraft kann ich nur klar sein, wenn ich klar mit mir selbst bin. Ja? Also Klarheit zu bekommen, was sind denn wirklich meine Wünsche und Sehnsüchte im Leben? Ja, was sind meine Bedürfnisse? Was ist mir wirklich wichtig? Ja, worum geht es mir im Leben auch? Ja, diese Klarheit zu haben. Wenn ich diese Klarheit habe, ja, und wenn ich die hergestellt habe und wenn ich da einen Zugang dazu habe, ja, dann kann ich in jeder Situation, wo ich von jemand anderem was will, auch authentisch das rüberbringen. Ja? Weil dann kann ich mir überlegen, was ist mir wirklich wichtig. Damit bin ich viel eher davor geschützt, in Kommunikationen, ja, also wenn ich mit meinem Mitarbeiter rede, da in Doppelbotschaften reinzurutschen oder eine Hidden Agenda zu haben, die ich nicht sage. Ja. Weil wenn ich Klarheit habe, was ich will, ja, dann kann ich das auch ausdrücken. Ja. Also insofern diese Klarheit herzustellen, was ist mir wichtig, worum geht es mir, ja, was sind meine Bedürfnisse, was sind meine Erwartungen, diese Klarheit herzustellen, ja, ist ein ganz entscheidender Punkt der Selbstführung. Ein zweiter wesentlicher Punkt der Selbstführung ist so, Zugang zu den eigenen Gefühlen auch zu haben. Ja? Was löst denn sozusagen das bei mir aus, dass mein Chef das nicht wahrnimmt, dass wir uns verändern sollen? Ja? Was bedeutet das für mich auf der Gefühlsebene? Ja? Und dann aber die Frage zu stellen, ja? Also den ersten Impuls, der da mal aufkommt, der ja dann in aller Regel immer der ist, also eine Abwertung des anderen, der ist so blöd, das wahrzunehmen, jetzt kapiert das noch immer nicht, ja, das ist der erste Impuls. Ja? Den ersten Impuls einmal in die Schleife zu schicken. Ja? Und dann zu fragen, und was sagt mir das Gefühl? Ja? Und wenn man das Gefühl so auf die rationale Ebene dann bringt, dann wird das heißen, die Frage zu stellen, okay, der hat offensichtlich nicht die Informationen, die dazu führen, dass er der Meinung ist, wir brauchen eine Veränderung. Ja? Oder sozusagen, der ist in einem Interessensgeflecht gefangen, dass er diese Veränderung nicht zulassen kann. Also so dann diese Fragen zu stellen und da ein viel rationalere und damit auch umfassenderes Bild davon zu haben, was da wirklich jetzt Sache ist. Also eine zweite Ebene, so diese Geschichte, so die eigenen Gefühle wahrzunehmen, die eigenen Gefühle auch ein Stück weit managen zu können, die eigenen Gefühle zum Denken nutzen zu können. Und der dritte Aspekt, oder sehr relevanter Aspekt der Selbstführung in einem Unternehmen ist auch die Klarheit über die eigene Rolle zu gewinnen. Und zwar Rolle wirklich als Schnittpunkt so von eigenen Erwartungen. Ja? Ich habe Erwartungen
an das, was ich in diesem Job voranbringen will, ja, was ich da weiterbringen will, ja, was ich auch da tun sollte, was mein Verantwortungsbereich ist, was ich da selbst entscheiden kann. Ja, das sind alles sozusagen Erwartungen, die ich da einbringe. Und dann gibt es aber andere, die Erwartungen haben. Ja? Also meine Mitarbeitenden, meine Kollegen und Kolleginnen, mein Chef, ja, oder wer auch immer, ja, oder vielleicht irgendwie auch mein Schlüsselkunde. Ja? Die haben auch alle Erwartungen an mich. Und unter Umständen gibt es da Widersprüche in diesem Erwartungsgeflecht. Ja? Und wenn sozusagen diese Erwartungswidersprüche, die da drin liegen, ja, wenn die nicht irgendwie bearbeitet werden, wenn ich selbst nicht Klarheit darüber habe, dass das die Widersprüche sind, ja, dann führt das schnell einmal sozusagen, dass ich in einem Strudel von Konflikten drinnen bin, wo ich mich nicht mehr auskenne, ja, wo ich nicht mehr weiß, wer will denn jetzt eigentlich was und was hat es da eigentlich und so. Ja. Also sozusagen immer wieder diese Erwartungsklarheit herzustellen, ja, und dort Klärungen durchzuführen, wo man den Eindruck hat, da gibt es Widersprüche. Ja. Damit sozusagen beugt man Konflikten vor. Also insofern, wenn es darum geht, ja, in einem Unternehmen, da ist mein Chef, der nimmt das nicht wahr, dass wir uns verändern sollen. Ja. Wie gesagt, dann kann ich nur die Frage stellen, was ist mein bestmöglicher Beitrag, das auszuloten, gut sozusagen da in mich hineinzuschauen, auch im Sinne der Selbstführung und irgendwann mir die Frage zu stellen, passt diese Arbeitsumgebung für mich? Ja? Oder sollte ich mir nicht vielleicht auch eine andere Arbeitsumgebung suchen, wann sozusagen mein Beitrag nicht ausreichend ist, da die Veränderung auch herbeiführen zu können und ich aber sozusagen den starken Wunsch habe, da Veränderung herbeiführen zu wollen.